Moin Moin, mein Name ist Kamer Singh, falls du mich noch nicht kennst. Ich bin eins der führenden Heiler, Lehrer und Forscher in Europa und ein paar andere Länder. Mit 40 Jahren ungefähr bin ich damit schon unterwegs. Na, was ich heute vorstellen möchte, ist ein interessantes Problem, bekannt in fast jedem Land der Welt und wahrscheinlich bei dir zu Hause auch. Wahrscheinlich. Und dies ist das nette Ding, das wir Schnarchen nennen. Na, durch 10 Jahre Arbeit habe ich hierein investiert, zu entdecken, was ist die Ursache für Schnarchen. Und Anfang 2016 hat eine Avalon-Priesterin namens Sharada mir das letzte Stück gegeben. Und jetzt weiß ich nicht nur, wie Schnarchen stattfindet, sondern auch, wie es zu beheben ist. Und es handelt sich um den Bauchspeicheldrüse. Das sitzt hier hinter den Magen und vor den Nieren, so ungefähr in der Mitte des Körpers. Und wie alle anderen Organe hat die Bauchspeicheldrüse Resonanz mit 2 Emotionen. Ein destruktiv, der andere aufbauend. Die destruktive Emotion für die Bauchspeicheldrüse ist das Gefühl, es gibt nicht genügend Liebe, dass ich auch welche bekommen kann. Oder ich muss immer etwas leisten, um Liebe zu erkaufen, um Liebe zu bekommen, um geliebt zu werden überhaupt. So, es wird mir nie gegeben, es muss mir etwas kosten. Ich muss dafür bezahlen. Die aufbauende Emotion, der aufbauende Gefühl, ist die Wiedereinigung, die Verbindung mit der Göttin-Energie. Und es ist ziemlich passend, dass es eine Avalon-Priesterin, die mir dieses letzte Stück gegeben hat. So, genau wie passiert Schnarchen? Ich demonstriere es, ich übertreibe die Bewegung, damit es deutlich sichtbar ist. So, die Bauchspeicheldrüse ist sehr belastet von dieser destruktiven Emotion und fängt an zu krampfen. Es zieht zusammen hier. Okay? Gleichzeitig, die linke Niere ist von einer sehr ähnlichen Emotion belastet und sie zieht so. Und dann hat man das berühmte So, jetzt weißt du, wie Schnarchen passiert. Was ich getan habe, ist eine Serie von 4 Transmissionen aufgenommen, um diese Verkrampfung in der Bauchspeicheldrüse und der linken Niere und nebenbei auch die Leber zu beheben, damit hier alles öffnet, der Rückgrat gerade. Du wirst in ziemlich kurzer Zeit tatsächlich große fühlen. Und wenn du dir selbst misst, oft in der Tat wirst du tatsächlich größer, möglicherweise ein paar Zentimeter. Und was wir tun, ist erst die angesammelte emotionale Dreck aus dem Pankreas zu entfernen. Das ist die erste und zum Teil die zweite Transmission. Und dann fangen wir an, deine Bauchspeicheldrüse hoch zu powern. Und dann in die letzte Transmission die Wiederverbindung mit der Urenergie, die Göttin-Energie. So, bitte die Transmission in die richtige Reihenfolge benutzen. Es könnte äußerst unangenehm die Außerreihe zu benutzen. So, die sind eine aufbauende Series. Und wenn der erste bequem ist, erst wenn der erste bequem ist, fang an mit der zweiten. Und jede Transmission 3, 4, 5
bis 7 Mal am Tag, verteilt durch den Tag. So, das gibt eine Menge Nebenwirkungen. Diese Transmissionen sind nicht nur für Männer, sondern für Frauen, Kinder, Pussycats, was auch immer. Weil das Grundthema ist ein Thema, der jeder Lebewesen auf Erde berührt. Und so ist sie zu beheben. So, es gibt viel mehr Informationen auf die Webseite. Du kannst dich die DVD besorgen und ja, genieße. Danke. Namaste.